Ist klar. Herzlich willkommen zu einem neuen Video von mir. Wir spielen aus dem Humble Bundle Februar Elephant in the Room. So, wir müssen ja das erste Mal hier noch ein bisschen was runterschrauben, weil das definitiv viel zu laut ist. So. Haben wir noch so, sonst können wir nichts gucken. Controls. Oh, alles klar. Aha, Interact, Crouch. Ja. Run, okay. Ja, gucken wir uns das mal an. Ich habe keine Ahnung, was das sein soll. Oder was das geben soll. Oder was auch immer. Machen wir einfach mal. Hui. Es ist vom Humble Bundle Machern, als sind die Publisher von diesem Spiel und auch finanziert. Ja, das ist das erste unter dem Label Humble Originals vertriebenes Spiel und es sieht ziemlich strange aus, wenn ich das mal so sagen kann. Okay, das ist hier auf jeden Fall. Was ist das für Licht? Was soll das sein? Na gut, dann wollen wir mal abchecken, was das hier ist, was wir hier so machen können. Puste. Oh, da gibt's schon mal. Sauge. Und Puste. Okay. Ah. Nice. Checken wir das mal ab, ey. So, ich bin mir nicht sicher, dass wir hier. Ja. Ja. Angesaugt. Und wir können also ansaugen. Und dann haben wir den und dann können wir den hier so Power abballern. Na komm schon. Können wir den hier reinfeuern da, ne? Ach, das war zu schwach. Direkt wieder gefangen, ey. Na, egal. Ist halt nur ein Elefant, ne? Man kann also saugen, Türen öffnen, Schubladen. Na gut. Wir sind sogar am Laufen hier. Scheiße, ey. So, gucken wir mal hier weiter. Ey, lass mal die Tür zu. Was haben wir hier? Checken wir den doch mal aus. Oh mein Gott. Damit kommt weg. Oh ja. Ja, nice. Oh, wir haben ihn an der Hand. Und Feuer. Komm her. Ich muss mal richtig ansaugen hier. So, schleudern wir dich mal weg. Oh. Okay. Checken wir mal. Mal auf. Wofür Blase? Hallo? Connection lost. Da bin ich wohl gerade aus dem Test geflogen wieder. Super. Wow! Hä? Oh mein Gott. Tür. Komm her. Oh, was? Okay. Sobald ich entdeckt werde, ist es vorbei. Okay, dann versuchen wir das nochmal hier, ne? Ui.
Übelste Gluschi-Elefant, ey. Scheiße, ey. Ah, wir gehen aber in diese Perspektive. Die finde ich wesentlich besser. Wow. So, wir bewaffnen uns mal hier mit... Oh, wo sind die Gegner? Nice. Na, haben wir ihn schon betäubt hier. Was ist los? Was? Was ist da los? Ja. Oh. Eine Nuss! Eine Nuss! Eine Erdnuss von 15 gefunden. Was ist aber mit denen hier los gewesen, ey? Will nicht rausgefeiert werden? Okay. Ja, dann checken wir mal weiter durch die Räume ab. Das sieht nichts aus, oder was? Oh. Ja. Sagen wir direkt mal an hier. Schießen wir ihn mal auf den da. Können wir nicht. Ja. Oh nein! Nein, nein, nein! Nein! Ach komm schon. Ja gut, wir gucken uns nochmal ein bisschen Bonusmaterial, habe ich gerade hier gesehen. Bonus-Contents an. Oh, nice. Was soll es sein? You're a winner. Na, ohne erkannt zu werden rauszukommen. Knockout. Ja, nice. Achso, ja, wenn man alle Knockout verpasst hat, wenn man keinen verpasst hat, wenn man alle goldenen Erdnüsse gesammelt hat, ohne erkannt zu werden. Aha. Oh, oh, was ist das? Go to the playground. So, das ist quasi alles kaputt machen, ey. Oh, Skateboard. Oh. Direkt wieder an hier. Muss doch irgendwie. Na! Ja. Ja gut, das ist halt der Playground hier, ne? Können wir ordentlich eskalieren. Das sieht schon irgendwie komisch aus. Ich frage mich, ob wenn man kriecht, ob man dann weniger entdeckt wird. Aber es ist schon verrückt. Es ist schon verrückt irgendwie. Quit. Na, checken wir mal ab. Was gibt's hier noch? Oh, Skins. Polka Dot Electronic White Elephant. Aha. Ah, kann man also Sterne verdienen dann mit den Golds. Ja, und kann sich dann Skins kaufen. Oi, oi, oi. Das ist schon sehr ausgearbeitet hier. Ja gut, Mighty Rabbit Studios. Ja. Ja. Ja, wir versuchen das jetzt hier noch einmal. Ein sehr interessantes Spiel, muss ich sagen. Also, es geht. Wir gehen einfach mal einen anderen Weg. Oh, da gehen wir mal. Tür auf. Ach, weiter hier. So. Oh, nein. Ah. Irgendwo eine... Anrennen reicht auch schon. Okay. Ups. Hey. Hey. Wow! Okay. Komm schon. Beweg dich! Schneller wieder rein.
komm. Oh, ne. Ich muss jetzt so mal, ey. Oh, da, eine Nuss. Ich hab sie entdeckt. Connected. Nice. Ah, Teamspeak geht auch wieder. Wunderbar. Nicht, dass ich es bräuchte jetzt, aber was auch immer. Ja. Nein. Ja, den haben wir begraben hier drunter, ne? Gute Nacht. Schlaf gut. So, zugedeckt. Mal hier abchecken. Was geht hier so? Nichts. Okay. Dann gehen wir mal weiter. Ach, ich hab ausgenockt hier. Na, was ist denn los? Aha. Ich würde sagen, wir gehen hier rein und checken mal. Okay, dann kann man das so nehmen. Der sieht mich anscheinend nicht, weil er verdeckt von seinem Stuhl ist. Ah! Noch einer? Nein. Okay. Ganze Essen weggeschnabuliert hier. Ja, gute Nacht. Ne, erstmal den Computer auf den Kopf hauen. Schlafen. Oh, Wecker. Pow. Den nehmen wir mit. Den nehmen wir mit. Der ist gute Munition. Wo ist der erste? Den wir den Wecker an den Kopf knallen können. Wecker an den Wecker knallen. Oh oh. Nein, nein, nein. Ja. Oh Mann, Scheiße. Ja gut, ich würde sagen, das war's dann erstmal. Interessant, sag ich mal. Und schaltet wieder rein, wenn ich mal wieder ein neues Spiel anteste. Ich bin gespannt, was von Humble Bundle noch weitere für Spiele kommen. In den nächsten Monaten. Quasi kann man das monatlich bezahlen, um Spiele zu kriegen, verschiedene Spiele. Und ich bin gespannt. Ja, vielen Dank und schaltet wieder rein. Tschö.